Bingo, sind deine Beine immer noch müde? Oh ja. Oh, wie schade. Ich wollte für Mom ein paar Pinienzapfen sammeln. Oh, ich wollte sie. Hey Bingo, hilf mir doch mal. Zwei Sekunden. Danke, Spatz. Sie liebt Pinienzapfen. Oh. Hi, hi, hi. Hi, hi. Hi, hi. Trägst du mich jetzt, Huckepack? Noch nicht. Oh, aber meine Beine wollen wirklich nicht mehr laufen. Ein Stelzvogel? Ja. Stelzvogel. Du frecher Vogel. Hey Bingo, wir verstecken uns vor Mom und Dad. Okay. So ein friedlicher Spaziergang. Ja, so, so friedlich. Wow. Oh, ihr habt uns erschreckt. Ihr gemein Zwerge. Kommt sofort her. Mach das noch mal. Ja, ja, auf dem Rückweg. Oh, wie weit gehen wir denn auf den Fluss entlang? Nicht weit. Komm schon, immer schön weiter. Aber ich kann überhaupt nicht mehr. Tja, wir können doch Pferdekutsche spielen. Ja, Pferdekutsche. Ja, Pferdekutsche. Oh, komm schon. Ja, Hottie. Ich werde dich besiegen, Pferdekutsche. Oh nein, ich helfe die Pferdchen. Ich gewinne. Das ist aber ein gutes Training. Kann ich vielleicht noch ganz kurz und gepackt getragen werden? Nein, wenn du getragen wirst, verpasst du doch den ganzen Spaß. Oh, was für Spaß meinst du denn? Dad, wir machen ein Rennen zum Trinkbrunnen. Okay, Bingo, sag auf die Plätze, fertig, los. Ja, auf die Plätze, fertig, kluss. Ja. Hey, ich hab gar nicht los gesagt, sondern kluss. Was? Los, Bingo. Klar. Ich bin bei dir. Vielen Dank.